Die Wischblätter des Frontscheibenwischers werden wie üblich ausgetauscht. Dazu ist bei abgestelltem Motor der Wischerhebel ganz nach unten zu bewegen, um die Wischblätter in die Serviceposition zu stellen. Jetzt den Wischarm anheben, die Entriegelung auf beiden Seiten drücken und das Wischblatt vom Wischarm nehmen. Zum Einbau ist das neue Wischblatt auf den Wischarm zu stecken und fest einzurasten. Vor dem Herunterklappen des Wischarms ist auf eine korrekte Befestigung des Wischblatts zu achten. Abschließend ist der Wischerhebel wieder in seine Ausgangslage zurück zu bewegen.